Es ist neuer Fettsack-Freitag. Gelobt sei der Herr und seine Tiere. Okay, Korean Burger Check. Was ist das für eine geile Scheiße? Pretty Boy Fries. Da sind Soja, Gürkchen, keine Ahnung, alles mögliche dabei. Krass, so eine Pommes habe ich noch nie gegessen. Die schmecken nicht schlecht, aber die sind auch nicht der Knaller vor dem Herren.